Ich wähle NPD, da ich meine Heimat liebe. Ich wähle NPD, damit mein Kind bei uns eine Zukunft hat. Ich wähle NPD, denn dies sind gegen staatliche Bevormundung und Überwachung. Ich wähle NPD, weil sie keine Tabus kennen und Probleme offen ansprechen. Ich wähle NPD, denn für Arbeit und soziale Sicherheit kann man nur national etwas tun. Ich wähle NPD, weil ich auch morgen mein Land noch wieder erkennen möchte. Wir wählen NPD! Über Fremdung, Islamisierung und Massenarbeitslosigkeit treffen unser Land, unser NRW am härtesten. Deshalb muss gerade hier entschieden gegen diese Entwicklung vorgegangen werden. Die Altparteien sind nicht in der Lage und nicht willens etwas zu tun. Deshalb brauchen wir eine neue, eine ehrliche, eine nationale Politik. Deshalb brauchen wir die NPD. Wählen noch Sie am 9. Mai, die soziale Heimatpartei, die NPD. Die Altparteien sind nicht in der Lage, die NPD. Die Altparteien sind nicht in der Lage, die NPD. Die Altparteien sind nicht in der Lage, die NPD. Die Altparteien sind nicht in der Lage, die NPD. Die Altparteien sind nicht in der Lage, die NPD. Die Altparteien sind nicht in der Lage, die NPD. Die Altparteien sind nicht in der Lage, die NPD. Die Altparteien sind nicht in der Lage, die NPD. Die Altparteien sind nicht in der Lage, die NPD. Die Altparteien sind nicht in der Lage, die NPD. Vielen Dank.